direkt aus Afrika. Gib mir mal. Wo ist er denn? Jetzt fliegt er zur Kirche. Ach, und das ist der berühmte Storch. Ja. Da ist noch ein Storch im Nest. Oh, das schauen wir uns mal genauer an. Da! Unser Storch hat schon ein Weibchen gefunden. Wer bitte ist der Storch und wer ist die Störchen? Tja, das kann man wirklich nur schwer unterscheiden. Hauptsache, der Storch kann es. Ja. Jetzt kann man sehen, wer der Storch ist. Der da oben so flattert, das ist der Storch. Sie paaren sich. Feiern Storchenhochzeit. Ja. Oh Gott, wie kitschig. Wenn das kein Grund ist, die Glocken zu läuten, was? Das meine ich aber auch. Du könntest den Herrn Pastor ruhig grüßen. Hi. Ich verstehe echt nicht, warum die Leute so ein Theater um die Klapperstörche machen. Ein Storch auf dem Dach bringt Glück. Wirklich? Bei meiner Oma auf dem Lande gab es auch ein Storchennest. Der Storch wurde jedes Jahr sehnsüchtig erwartet. Und? Hat er deiner Oma Glück gebracht? Mann, pass doch auf! Hierher, schnell! Hierher! Schnell, hierher! Schnell! Oh Gott, was hat er denn? Ist er tot? Ich glaube, er ist schwer Er ist verletzt. von da oben runtergefallen. Was machen wir denn jetzt? Wir können ihn doch nicht einfach hier liegen lassen. Nein, ruhig. Ganz ruhig. So. Stromleitungen sind ganz gefährlich für Störche. Sie fliegen gegen den Draht oder kommen mit ihren Flügeln an die Leitung und kriegen einen Stromschlag. Und dann stürzen sie ab. Ja, dann stürzen sie ab. Sie können jetzt reinkommen. Wie geht's ihm? Ist alles gut. Sehen Sie mal. Das linke Bein ist gebrochen. Oh Gott, das sieht ja schlimm aus. Ich habe es genagelt. Das hier ist der Nagel. Der Nagel sorgt dafür, dass der Knochen wieder richtig zusammenwächst. Dann wird der Storch wieder gesund? Es ist eine Störchin. Sie hat viel Gewicht verloren, aber bei guter Pflege könnte sie es schaffen. Ich gebe Ihnen jetzt die Adresse einer Auffangstation. Da können Sie das Tier hinbringen, die kümmern sich darum. Können wir uns nicht um sie kümmern? Verstehen Sie denn was von Störchen? Ach, Anton ist der totale Storchenfreak. Naja, ich habe mich etwas damit beschäftigt, aber... Sie müssen aber dafür sorgen, dass die Störche nicht losfliegt, bevor der Bruch richtig verheilt ist. Trauen Sie sich das zu? Na klar trauen wir uns das zu, ne? Wieso hast du plötzlich ein Herz für Störche? Du weißt doch, Störche bringen Glück. Hast du schon das neue Kirchenblättchen gelesen? Nee, Anton, habe ich nicht. Im Storchennest auf der Kirche sind jetzt 4 Eier. Wirklich? Der Pastor hat das Nest fotografiert. Die Storcheneier sehen ja aus wie Hühnereier. Ein bisschen größer sind sie schon. Lass doch mal bitte Wasser in den Eimer laufen. Die Fischstücke kommen dann ins Wasser. Dann rutschen sie besser den langen Storchenhals um. Na, Mügelheim? Schon Feierabend? Hier, der neue Dienstplan. Was kochen Sie denn da Schönes? Suppe, Herr Direktor.
Fischsuppe. Ach, wirklich? Ich hab was Leckeres zum Nachtisch. Na dann, allerseits guten Appetit. Danke. Ich hoffe doch nicht, Herr Dr. Müggelheim, dass Sie wieder irgendwelches Viehzeug halten. Sie kennen ja die Betriebsordnung. Keine Tiere auf dem Werksgelände. So, Störchen. Jetzt friss mal schön, damit du schnell wieder gesund wirst. Wie wollen wir sie eigentlich nennen? Friederike? Friederike. Wie meine Oma auf dem Lande. Warum frisst du denn nicht? Willst du lieber einen wo? Kommt jetzt. Wir lassen Friederike in Ruhe. Sag nur, du hängst schon wieder vorm Computer. Was ist denn da so interessant? Ich schaue mir den Storchenzug an. Storchenzug? Ja, Störche sind Zugvögel. Im Winter ziehen sie in den Süden und im Sommer kommen sie zu uns zurück. Hier, auf der Karte kannst du sehen, wie sie das letzte Jahr geflogen sind. Und woher weiß man das? Schicken Sie Ansichtskarten von unterwegs? Man hat einigen Störchen einen kleinen Sender auf den Rücken gebunden. Hier, Jonas hat den Winter in Spanien verbracht und Prinzesschen tief im Süden Afrikas. Südafrika. Wie weit ist denn das weg? Ungefähr 10.000 Kilometer. Wahnsinn. Und wo kommt Fritzi her? Wer ist Fritzi? Die Störchen, ich habe sie lieber Fritzi genannt. War Fritzi auch in Afrika? Anzunehmen. 10.000 Kilometer. Unglaublich. Fritzi. Mensch, Fritzi, warum frisst du denn nicht? Was hat sie denn? Guck doch mal, wie traurig sie aussieht. Manche Tiere hören auf zu fressen, wenn sie zu schwer verletzt sind. Irgendwie sagt ihnen die Natur, dass ihr Leben zu Ende ist. Ich will aber nicht, dass ihr Leben zu Ende ist. Vielleicht mag sie keinen Fisch. Das kann ich mir nicht vorstellen. Komm, Anton, wir fahren ins Dorf und gucken, was die anderen Störche fressen. Da ist einer. Halt mal an. Er sucht Futter. Gib mal das Fernglas. Und? Was frisst er? Das geht so schnell, ich kann das überhaupt nicht erkennen. Na, beobachten Sie wieder unsere Störche? Vielleicht können Sie uns weiterhelfen. Was fressen Störche? Regenwürmer, Frösche, Schlangen, Eidechsen, Insekten, Mäuse. Aber keine Fische. Fische mögen sie besonders gerne. Was verstehen Sie denn von Störchen? Wir haben schon seit 12 Jahren ein Storchennest auf dem Kirchendach. Da kennt man sich mit der Zeit aus. Können wir vielleicht einen Blick auf das Nest werfen? Anton, dafür haben wir nur wirklich keine Zeit. Ja, nur kurz. Klar. Von hier oben haben wir die beste Sicht. Da halten wir bitte. Da, Ich glaube, da ist was im Nest. die kleinen Störche sind geschlüpft.
Gib mir mal das Fernglas. Moment. Oh Gott, sind die süß. Die können sogar schon richtig klappern. Oh Gott, die Mutter muss kotzen. Ich glaube, die hat zu viel gefressen. Nein, das macht sie immer so. Sie sammelt das Futter in ihrem langen Hals. Und wenn sie den Hals voll hat, wirkt sie es im Nest aus, damit die Jungen es fressen. Lecker. Mann, die sind aber gierig, die Kleinen. Oh ja, Storcheneltern haben ordentlich zu tun. Sie müssen von früh bis spät Futter heranschaffen. Der Turm wird jedes Jahr höher. Sind alle noch gesund? Alle 4. Darf ich Sie mal was fragen? Aber sicher. Hat Ihnen das Storchennest eigentlich Glück gebracht? Wenn die Störche hier sind, nehme ich jedes Mal 5 Kilo ab. Jetzt mal im Ernst. Sie werden es mir nicht glauben. Aber seitdem wir das Nest auf dem Kirchendach haben, haben wir in der Gemeinde doppelt so viele Hochzeiten. Schwalbe! Müggelheim! Hören Sie das? Machen Sie doch mal den Motor aus! Wer klappert denn da? Ein Specht? So macht doch kein Specht. Ein Klapperspecht. Papperlapapp. Das Klappern kommt aus dem Garten. Vielleicht klappert eine Pumpe. Wie bitte was? Die Pumpe! Um Gottes Willen! Aber Die Pumpe! Aber so klappert doch keine Pumpe! Hey, Klapperstörche, nicht so laut! Mann, bist du blöd? Ich habe mich ein bisschen mit Fritzi unterhalten, in der Storchensprache. Schwalbe ist auf dem Gelände. Eine Klapperpumpe? Wo gibt's denn sowas? Ich lasse mich doch von Ihnen nicht vergackeiern, Herr Dr. Müggelheim. Direktor, ich muss Ihnen ein Geständnis machen. Das Klappern... Hier kommt es her. Das Klappern kommt aus dem Gewächshaus. Bravo. Fräulein Anja, ich wusste ja gar nicht, dass Sie so heißblütig sind. Sie haben ja den Teufel im Leib. Anja. Ist Klaus-Peter nicht mehr da? Nein, der ist weg. Habt ihr wieder gestritten? Der mit seinem blöden Geklapper. Der hätte Fritzi fast verraten. Das Klappern war, glaube ich, gar nicht so dumm. Ist ja klar, dass du zu ihm hältst. Männer. Ich muss dir was zeigen. Jetzt nicht. Jetzt doch. Eine Überraschung. Sie frisst. Endlich frisst sie. Wird sie jetzt wieder gesund? Ja, da bin ich mir ganz sicher. Dann brauchen wir jetzt nur noch einen Mann. Ein Mann? Einen Storchenmann. Oder was glaubst du, warum sie den ganzen Weg von Afrika hierher geflogen ist? Doch nur, um Junge zu kriegen. Ja, und? Um Junge zu kriegen, braucht man nun mal leider ein Männchen. Willst du eine Heiratsanzeige aufgeben? Quatsch. Wir bauen ein Nest. Dann kommt der Storch von ganz alleine. Immer noch kein Storch in Sicht? Wir haben noch nie Störche im Wasserberg gehabt. Ich weiß, Anton. Mitten im Wald. Das ist doch kein Platz für Störche. Der Storch braucht Wiesen und Tümpel. Nur da findet er genug Nahrung, um seine Jungen großzuziehen.
Vielleicht stimmt auch was mit dem Nest nicht. Hast du das Foto dabei? Ja. Das ist das Storchennest von deiner Oma? Das sieht fast genauso aus wie das Nest auf dem Foto. Sieht ziemlich beschissen aus. Ja, das Dach wurde auch nie sauber gemacht. Wieso? Weil Störche sich am liebsten ein gebrauchtes Nest suchen. Da wissen sie wenigstens, dass es mit der Aufzucht der Jungen schon mal geklappt hat. Mann, sind die schnell gewachsen. Die haben es aber ganz schön eilig. Ja, die haben auch nicht viel Zeit. Nach 3, 4 Monaten, bevor die Menschenbabys richtig krabbeln können, müssen sie den weiten Weg bis Afrika fliegen. Warum fliegen die denn überhaupt nach Afrika? Wenn sie hier bleiben würden, dann bräuchten sie sich nicht so abzuhetzen. Ja, im Winter finden sie bei uns nichts zu fressen. Seen und Flüsse sind zugefroren. Oh Gott. Anton, es sind nur noch 3 Junge. Wo ist denn das 4.? Ja, vielleicht ist es krank geworden. Und gestorben? Oder es hat nicht genug Futter gekriegt. Aber wieso denn? Mensch, Anton, jetzt ist doch Sommer. Dieser Sommer war sehr heiß, es hat kaum geregnet. Das bedeutet weniger Wasser, weniger Frösche, weniger Fische. Und dann wissen die Storcheneltern nicht, wie sie ihre Jungen satt kriegen sollen. Ja, so ist es in der Natur. Mann, das ist aber ganz schön hart. Anja, da schau mal, wie gut die erzogen sind. Die kacken nicht ins Nest, sondern nur brav über den Rand. Wie bei deiner Oma auf dem Lande. Sag mal, Anton, hat deine Oma das Dach wirklich nie sauber gemacht? Nie. So, jetzt sieht es richtig schön beschissen aus. Oh Gott. Ein Storch? Anton, er ist da. Der Storch ist da. Jetzt kommt er zum Fenster rein. Wenn du Fritzi suchst, Fritzi ist im Gewächshaus. Okay, Baby. Tap, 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 tap. So eine Gemeinheit. Also, ich find's witzig. Hier, das ist witzig. Scheiße! Glaub bloß nicht, dass ich noch mal wiederkomme. Ja, das kennen wir ja schon. War das dein Storch? Jetzt werd du nicht auch noch witzig. Tja, tut mir echt leid, Fritzi. Aber ich glaube, mit der Storchenhochzeit wird das nichts mehr dieses Jahr. So. Jetzt sieht der Verband doch wieder richtig gut aus. Wir beide kommen schon ganz gut ohne Kerle klar. Stimmt's? Am liebsten würde ich auch nach Afrika fliegen. Du musst aber noch ein bisschen üben. Da, der erste fliegt los. Das ist eine Sie. Mädchen sind mutiger. Da, noch eine Sie. Nur der Junge traut sich noch nicht. Nun mach schon, du schaffst es. Der schafft es auch noch. Anja? Guck mal, Anton. Na, was habe ich gesagt? Früher oder später werden alle pflücken.
meinem Dach wird wohl nie ein Storch landen. Alles bestens. Ich muss sagen, dass Sie sich vorbildlich um das Tier gekümmert haben. Danke. Dann darf Friederike, ich meine Fritzi, wieder fliegen? Sie muss. Wenn sie nicht bald ausgewildert wird, dann verpasst sie den Anschluss. Ausgewildert? Was soll das heißen? Wenn ein verletzter Storch wieder in die freie Natur entlassen wird, dann nennt man das Auswildern. Ach so. Das war doch von Anfang an klar, Anja. So, Fritzi, jetzt stärk dich noch mal gut für die lange Reise. Ich habe dir ein paar leckere Regenwürmer gesucht. Komm jetzt. Bis morgen, Fritzi. Jetzt nicht mehr. Luca fliegt über Spanien nach Afrika. Das ist die Westroute. Penelope über die Türkei, Israel, Ägypten, den Sudan. Das ist die Ostroute. Kann Fritzi nicht bei uns bleiben? Ich würde ihr auch jeden Tag Futter geben. Und im Winter kann ich ihr doch ein kleines Öfchen ins Gewächshaus Störche stellen. sind keine Haustiere. Das sind Zugvögel. Und im Herbst müssen sie losziehen. Und wenn Fritzi sich unterwegs verirrt? Fritzi verirrt sich nicht. Aber sie weiß doch überhaupt nicht, wo sie hinfliegen muss. Sie hat doch keine Landkarte dabei oder so. Zugvögel haben eine Art Kompass im Kopf, der ihnen die Richtung zeigt. Und wenn sie im Frühjahr zurückziehen, finden sie sogar ihr altes Nest wieder. Auf einem Kirchendach zum Beispiel. Hoffentlich. Da hinten, da sind sie. Aber wo ist denn Fritzi? Ich kann sie nirgendwo sehen. Das ist ein gutes Zeichen. Dann ist sie wieder gesund. Bist du dir sicher, dass sie dabei ist? Ganz sicher. Da. Jetzt geht die Reise los. Wiedersehen. Bis nächstes Jahr. Was hältst du davon, wenn ich uns zur Feier des Tages etwas Schönes koche? Super Idee, Anton. Aber bitte keine Fischsuppe, ja? Anton, guck mal. Jetzt hat dir das Nest doch noch Glück gebracht. Pass bloß auf, dass du nicht vom Dach runterfällst und dir ein Bein brichst, du Klapperstorch. Schwalbe. Keine Tiere auf dem Werksgelände. Aber, das ist doch ein Storch! Keine Tiere auf dem Werksgelände! Müggelheim, das wird ein Nachspiel haben.